Ja, hier sieht man, wie ich eine Waffel in einem Kamin backe. Dazu habe ich den Kuchenteig oder den Waffelteig vorbereitet. Das Waffeleisen ist im Kamin auf einem Gestell und wird aufgewärmt. Und das muss in etwa 250 Grad warm werden. Die Waffel wird dann außerhalb in das Waffeleisen gefüllt und die Waffel gebacken, bis sie dann gut durch ist, bis das Wasser verdünstet ist. Und dann kann die Waffel entnommen werden. Das Waffeleisen wird dann wieder im Kamin aufgewärmt. Und der Vorgang beginnt also von neuem. Die zurückgebliebenen fanden vor Schmerz keine Worte. Mit Sacher und Minzer und Marzipantorte.